Dieses zu erwerbende neuwertige 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Straubenhardt. 1992 wurde dieses Objekt erbaut. Das Gebäude verfügt über einen Balkon sowie 2 Parkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 164 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 419.000 €. See Immobilien Management GmbH steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.